Mann, die sin awwer bees afgestellt. Captain, Mann am Boden! Mann am Boden? Da dort, ja. Scharfschützen. Weiter, Mitchell. Sie wissen, dass wir ihn rausholen. Niemand bleibt zurück. Ja, bisch schun. Ja, gut. Alles gut erwischt. Das war knapp, Ghost Team. Gut, dass diese mexikanischen Loyalisten auf unserer Seite stehen. Gut. Begeben Sie sich zum Colonel. Die Loyalisten sind im alten Lokschuppen bei der Baustelle festgenagelt. Moment. In dem Bereich sind Scharfschützen. Erbitte Hilfe. Die scharfen Schützen. Gut gemacht, Captain. Die Bumse sin nimmer scharf. Die sin e bissel dot. Ja, Bub, da mir sagen, jetzt wird heikel. Bisher war's ja noch e Kinderspiel. Pass auf, Feind da oben. Ein MG da hinten. Da is ein Sniper. Da is ein Sniper. Aha. Ja gut, muss ich jetzt beklangen. Wie dumm is aus. Da hammer den Schützenschurf. Mit der Rebell. Der mit mir Freund. Sir? Schnauze. Sir. Jetzt. Wo is er? Da hinter der Mauer. Liegt auf der Lauer. Sag ich doch, hier liegt er. Ein guter Schuss, Captain. Gut gemacht, Captain. So, das war Nummer 2. Und der dritte sitzt da drüben irgendwo. Sir. Hallo Bursche, schaut denn aus mit uns zwei? Wart einmal. Wie schaut denn damit aus? Die durchs Gebäude gegangen, schön. Ja, Sir. Nicht dein Ernst? Na gut. Hat reingedroschen ins Geländer. Wart einmal, da hinten. Kriegt auch eine Bombe. Überzeugt? Noch nicht überzeugt. Und Querschläger. Verdammt guter Schuss, Captain. Aber er dürfte ziemlich tot sein. Du sammelst Seifenkisten. Hast du noch Granaten auf Lager? Ja, du lieber Gott. Die Vergewaltigung. Benötige Granaten. Ja gut, hammer wieder welche. Freunde, dann mal sagen, wir marschieren um. Zum Depot. Bitte melden, Sir. Langsam. Die Luft rein, schon, oder? Und ich dät mal sagen, wir marschieren da durch, oder? Oder da durch? Wart einmal, Sir? Hol mir die Vierer. Sehen wir gleich, wenn schießen. Eine Rundumkamera hat das Ding net, oder? Hat Zeit verlangt. Pass auf, da hinten. Das sollt und dürft ein MG sei. Wobei, scheiß drauf. Geh da hinten durch. Wird schon irgendwie gut geh. Verstanden. In Position. In Position. Bua, enttäusch mich net. Gehe in Position. Auf dem Weg. Ich befürcht, da hinten kann gleich kreislich werden. In Position und bereit. In Position. So, wie schaut's denn aus? Ich bin da. MG schön. Scheiße. Eins da, das zielt genau da auf den Eingang. Und ein zweites unten. Jawohl, Sir. Bei der Beasley, wieder da. Ja, Sir? In Position und bereit. In Bewegung. Pass auf, en Sniper haben wir net, oder? Vorbei. Da ist er gelegen. Ich bin da. Verstanden. So, wie schaut's denn aus? Feind voraus. Haha, da sitzt er drin. Und da hinten könnte ebenfalls einer sei. Ziel erwischt. Wo sagt er? Ach so. Da ist einer verkehrt abgebogen. Mit der UM kann ich nur entscheiden. Noch net ganz, gell? Ich bin da. Ja gut, jetzt ist er da. Immerhin. Sir. Sehr fix, ich häng irgendwo. Bitte melden, Sir. Nein, Schnauze halten. Marschier mal voran. Jetzt, wenn ich drauf marschier, was sagt denn noch dazu? Dann kann ich vielleicht einen guten Überblick haben. Das ist ein Feind oder ein Müllsack? Wobei, es zuckt schon, ist ein Feind. Oder zuckt nur Müllsack, kann auch sein. Verstanden. Ziel in Position und bereit. Wo war denn das jetzt? Achso, er hat noch geschossen. Lieber Gott. Hätt ich gemeint, ein bissel hätten sie gut gemacht. Das war der Feind zu meiner Linken. Pass aaf, wenn ich da viere geh, dann seht er mich. Schon, oder? Der sitzt genau da hinten irgendwo. Das Blöde is, ich kann nicht springen. Springen und Schießen überfordert den Captain. Und der andere Feind sitzt da hinten. Das heißt genau da mit. Du, sag mal, Mister MG-Schütze. Sir? Hat eine Granate. Captain? Ja gut, einpennt. Sniper, geh mal her da. In Bewegung, Sir. Verdammt, uns sind die Ziele ausgegangen, Chef. Schnauze, Maul nicht rum. Viere da. Ich bin da. Pass auf, der da drunten. Wenn ich Glück hab, dann schaff ich's bis da viere. Wenn ich Glück hab. Wie wir wissen, hab ich meistens nicht Glück. Bitte melden, Sir. Aha. Ja, Sir? Da war er. Da komm ich nicht vorbei. Da drum, hä? Geh in Position. Pass auf, ich mach mal den Sprint. Das, bei der Bank bin ich schon mal. Jetzt, wenn ich aber da reinbieg, dann bin ich hin. Da lauert er. In Position. Jetzt, wenn ich da eine Granate um mich schleudert, ha? Was sagt er dazu? Ungefähr in die Richtung. Dann kann der einschlagen. Jawohl. Sir? Ja, getroffen. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Die Suppen versulzen. Sir. Du, sag mal, Ramirez, wie schnell bist denn du? In Bewegung. Ich mag wetten, er ist nicht der Schnellste. Das sag ich doch. Hey Leute, Scharfschütze im Bereich. Captain! Ich bin da. Hey, fix, geh in Deckung. Verstanden. Trottel. In Position. Ein scharfer Schütze. Da hinten drum hat. Seh ich den? Scheiße, seh ich nicht. Der muss irgendwo rechts sitzen. Ramirez, halt dich fest. Ich komm auch noch um. Im Sturzflug. Der scharfe Schütze. Schnauze! Kein depperten Chinesisch. So, der scharfe Schütze ist fort. Du, sag mal, wie schaut's denn aus mit der Seifenkiste? Kommt die da viere? Wo ist denn? Captain? Na gut, kommt nicht viere. Kein keiner mehr da, Captain. Ja, Sir? Hätt mich ja gewundert. Bitte melden, Sir. Ramirez, geh ma eini do. Schau ma noch, was los is. Ich bin da. Er is do. Un de Feind? Nimmer do, oder wie? Des Zugdepot. Wie kumm ich do umme? Ja, ich sag mal, durch den Haupteingang. Jawohl, Sir. Biesli, umme do. Brauch e bissel Gesellschaft. Jawohl. So, dann misst ich umstehn do hinten. Wenn er Zeit hat. In Position und bereit. Schießt bald schun. Biesli, der do viere. In Position. Ein Scharfschütze. Kontakt. In Position und bereit. Ein scharfer Schütze. Ach so, der do, natürlich. Den hab ich ganz vergessen. Aber vom Biesli war er net sicher. Pass auf, Buam. Ich kannt en Speicherpunkt vertragen. Bevor es nach hinten losgeht. Colonel Jimenez und seine Männer sind auf der anderen Seite des Zugdepots, Captain, aber sie befinden sich im Kampf mit schwer bewaffneten Gegnern. Rücken Sie vor und klären Sie schnell die Situation. Die Zeit läuft. Ja, Mann, wir klären. Sir? Speichern wollt er net. Wir Rebellen. Jetzt was zum Klären. Über mir? Net, oder? Soll ma ganz rechts sei. Verstanden. Gehe in Position. Wo is einer do? Do is e bissel sicherer. Aha. In Position und bereit. Verstanden, in Bewegung. Ich bin da. Kumpel, Speicherpunkt. Der war immer. In Position und bereit. Ziel eliminiert. So, Ramirez, bleib mal do. Geh in Position. Draußen is e bissel heiß. Draußen die Amazonen, die heißen. In Position. Ja, Sir? Ja, Treffer. Ihr Ziel ist getroffen, Captain. Gut, er hat sich verabschiedet. Warte mal. Deckung geh. Sir. Da hinten links is keiner. Da drüben sind se. Bitte melden, Sir. Das heißt, wir könnten theoretisch ausmarschieren, oder? Mehr oder weniger. Wir sind bereit. Wir sind direkt hinter Ihnen, Sir. In Bewegung, Sir. Außer doch. In Position und bereit. In Position. In Position. Aha, ja doch, mit der Bus. Vorsicht, Depp voraus. Jawohl, Sir. Verstanden. In Position und bereit. Wart emal. Machen ma anders. E Granate gefälligst. Ich bin da. Oder so. Lade jetzt nach. Gehe in Position. Sniper, wo bist denn? Der da mal. Der da eischloft. Captain. Okay. Ja gut, genau vor die Linsen gesprungen. Begeben wir uns zur Abholzone, Kapitän. Mitchell, wir haben neues Material über die Sprengköpfe. Eine mexikanische Journalistin mit Rebellenkontakten will uns mit Infos versorgen. Wir müssen sie abholen, aber das wird nicht leicht. Wer ist das jemals, General? Nie. Deshalb sind Sie ja dort, Mitchell. Warten Sie auf Ihr Taxi. Colonel, wie sieht's mit diesem Fahrzeug aus? Fahrzeug ist einsatzbereit, General. Okay, los geht's, Mitchell. Ab in den Transporter und holen Sie die Journalistin. Schnell! Okay, Scott, gute Arbeit. Der Bereich ist sauber. Der Transporter ist unterwegs. Leichte Aufgaben kemmen wir nicht. Wir stehen grad auf die Horten. Je härter, desto besser. Pass auf, mein Transporter. Die Schüssel. Ja gut, wenigstens bis es da is, muss ich's nemmen. Aber ich darf wenigstens vorn sitzen, immerhin. Gehen Sie vor, Captain. Gehen Sie voraus, Captain. Bestätigt. Hey, Jemnigo, der härteste Marine aller Zeiten. Captain Mitchell, auf geht's. Bienvenidos, willkommen an Bord, Sir. Ich wusste, dass Sie es schaffen, Kapitän. Ich unterstelle Ihnen meine besten Männer. Die bringen Sie direkt zur Journalistin. Sie will uns helfen. Sie ist jedoch ziemlich aufgebracht wegen der Ereignisse hier. Aber das sehen Sie gleich selbst.